Komm, es geht ja hure schon an. Ja, das Licht ist einfach scheiße. Aber scheiß drauf. Das muss ein bisschen improvisiert sein. Ja. Es nimmt schon auf. Also, da kann ich ein gutes Intro schneiden. Hure der Schneider bin ich. Warum sieht man jetzt kein Bild mehr? Recken tut's drum. Was ist denn da? Sorry. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Ich mache heute ein super spontanes YouTube-Video. Ich bin in der Türkei in der Ferien. Prost. Und das ist Alkohol, ist mir scheissegal. Ich war heute im Migros, also es gibt in der Türkei ein Migros. Und habe Bullshit gekauft. So viele Chips-Sachen, die probieren wir jetzt zusammen. Es ist verdammt grusiges Wetter und mir ist es langweilig. Und darum, cheers, mates. Also, was habe ich alles gekauft? Ja, hier mal so Chips, Cornballs. Und die wollen wir jetzt probieren. Ich habe das Gefühl, die sind verdammt geil. Schmecken sicher nach Käse. Die sind eher süß. Ja, das ist wieder so Zeug. Jetzt geht die Kamera dir nicht. Hallo? Hallo? Ist mehr so ein bisschen süßlich, aber wieder mal etwas, wo man anfängt und dann nicht aufhören zu fressen. Ekelfrei. Süt Misri Aromali. Was heisst Süt Misri Aromali? Mitschik Cerecic. Keine Ahnung, glaub mir eins. Also, das ist schon mal easy peasy. Dann haben wir hier so Stäbli. Also sie sind eigentlich wie Salzstängeli, einfach nicht Salzstängeli. Einer ist mit Nacho-Geschmack und einer mit Taco-Geschmack. Also müssen wir mal hier raus. Und keine Angst, das wird alles gefressen, also ich gehe hier nichts fort. Ausser das ist wirklich etwas verdammt Grusiges, aber das glaube ich nicht. Das ist verdammt. Wie schmeckt der Taco? Also hier drauf ist Rindfleisch, Tomaten. Ja. Hm? Gut. Kann man nicht. Kann man machen. Jetzt bin ich gespannt. Ich liebe Käsechips. Ich liebe Käsechips über alles. Und je künstlicher käsig, desto besser. Oh, das stinkt nach Käsefüßen. Die sind richtig geil. Ah, hier. Sehr fein. Crispy Nacho Peynirli. Daha Zitter, daha lezzetli. Pastatesli. Okay. Gut. Ist eben noch geil. Wenn du die Sprache nicht verstehst, dann kannst du so viel Scheiße reinbuttern, weil du nicht weißt, was drin ist. Egal. So. Ah, herrlich. Dann habe ich hier so Balık Cracker, Denizleri, Koreal. Denizleri, das ist, Deniz hat wahrscheinlich etwas mit Meer zu tun, weil Deniz, oder Deniz, also mein Name heisst auf Türkisch das Meer. Und da kann ich davon aus, Denizleri, Koruyalım, onu temiz tutalım, irgendetwas mit Fisch zu tun hat. Meeresfisch. Ich erzähle absoluter Bullshit. Die schmecken nach gar nichts. Ist einfach. Ja, ist geil. Wenn man am Alkohol sauft, ist ein bisschen das reinzubiegen, dass man nicht gerade hure besoffen ist und dann noch 2 Tequila hinter dem. Und dann liegt am nächsten Tag, ich sage das nur einfach so. Ich will länger nicht sprechen. Also, ja. Ja. Für Hirnlass zu fressen ist easy. Ich habe noch Nudeln gekauft. So, wie sagt man denen? Also, es gibt sicher keine Namen für die. Aber ich finde so Zeug noch geil, für so spezielle Nudelsalat zu machen. Da kann ich mir wirklich vorstellen, so mit Thunfisch und Tomaten, das könnte noch geil kommen. Aber die, ja, kann ich jetzt nicht probieren, aber das habe ich auch noch gekauft. Dann habe ich noch so Fischli. Da, aber was, ich bin ein bisschen doof. Das ist jetzt Maisgeschmack. Warum habe ich so langweiligen Scheiß gekauft? Die haben einen Geschmack, aber es ist so süß. Ist doch die so auf Mais gekauft? Kannst du dort auf Mais kaufen? Ja, ich hätte noch so Sour Cream Pringles. Aber die lasse ich jetzt mal sein. Und dann habe ich noch so käsige Pringles, die sind hure geil, die habe ich schon aufgetan und schon angefangen fressen. Ich muss jetzt gleich noch zwei haben. Mempel. Und dann noch etwas trinken. Sorry. Das ist aber auch. Oh. Es ist Uludag. Das kennen wir in der Schweiz auch. Aber dort, ich komme zum Döner-Kollegen, der hat meistens orange und so ein Grün. Es ist auch eine Zeit oder so. Und hier haben sie hure viele verschiedene von diesen Getränkgeschmackssorten. Jetzt habe ich es ist aber nicht kalt. Ich habe nicht so gerne süßes Getränk im Allgemeinen. Und ich könnte mir vorstellen, dass ich es nicht so geil finde. Hure geil. Das ist jetzt wirklich fein. Noch einen Schluck Gin drin wäre so besser. Das ist richtig hure fein, aber ich habe sehr, sehr gerne Passionsfrucht. Das ist richtig schön passionsfrüchtig. So, voilà, das wär's. Also wahnsinnig inspirierendes, intelligentes, gutes Video von meiner Seite. Danke, für dass ihr euch das reingezogen habt. Jetzt kommt nämlich langsam die Sonne und jetzt muss ich wieder raus. Und sonst komme ich Depression in diesem Zimmer über. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Über ein Follow würde mich wahnsinnig freuen. Auch wenn du einen neuen Account musst machen auf YouTube. Das macht gar nichts. Nennst dich einfach Beatrice3387 und du bist dabei im Club Kids Switch. Tschüss!